Wir leben auf einem blauen Planeten. Fast überall gibt es in irgendeiner Form Wasser. Die ganze Welt ist darauf angewiesen und wir sind es gewohnt, das Wasser zu beherrschen. Ein Leben ohne Wasser wäre gar nicht denkbar. Und doch gehen wir oft gedankenlos damit um. Aber die Welt verändert sich, denn wir verändern die Welt. Und mit ihr das Wasser. Sogar in Deutschland stehen wir am Anfang einer Wasserkrise. Wie können wir also unsere Lebensqualität erhalten und gleichzeitig das Wasser nachhaltig nutzen? Wie gehen wir in Zukunft mit Wasser um? Willkommen im Harz. Eine Region, die eigentlich für Tourismus bekannt ist, für Wandern, für Natur, ist auch eine, die besonders deutlich von den ersten Auswirkungen des Klimawandels betroffen ist und all deren Folgen auf unser Wasser. Wenn es hier lange zu heiß und zu trocken ist, ist das sehr deutlich spürbar. Genauso, wenn viel zu viel Regen auf einmal fällt, ist es sehr deutlich spürbar. Das heißt, der Harz ist eigentlich wie so eine Art Frühwarnregion. Und darum machen wir uns genau hier auf die Suche nach Antworten. Darauf, was sich genau verändert, wie sich das auf uns auswirkt und was wir tun können, damit wir auch in Zukunft genug Wasser in der richtigen Qualität haben. Die sichtbarste Veränderung bisher ist der ganze abgestorbene Wald im Harz. Seit 2018 sind hier viele tausend Hektar Wald abgestorben. Die lang anhaltende Dürre hat die riesigen Fichtenplantagen anfällig gemacht für Sturm- und für Schädlingsbefall. Zum Beispiel durch den Borkenkäfer. Christine Müller und Christian Siebert vom Helmholtz-Zentrum für Umweltforschung machen sich hier auf den Weg in den Wald, um zu schauen, wie sich der Grundwasserstand jetzt im Herbst entwickelt. Wo sind wir denn? Bei 1,95 Meter. 1,95 Meter der Wasserstand derzeit. Dann sind wir ja fast genauso tief wieder wie im letzten Sommer. Also wir haben jetzt einen Wasserstand von 1,9 Meter unter der Geländekante gemessen. Und wir haben immer noch einen abfallenden Grundwasserpegel. Normalerweise müsste es eigentlich jetzt schon wieder nach oben gehen. Schau mal, hier hatten wir auch im Herbst, im September letzten Jahres schon wieder den Anstieg. Und jetzt dieses Jahr sind wir noch im abfallenden Ast. Ne? Ja. Und normalerweise ist es so, dass sich im Winter dieses Reservoir wieder peu à peu auffüllt. Nur ist es jetzt in den letzten Jahren so gewesen, dass es sich immer später wieder aufgefüllt hat. Die Pegel sinken immer weiter ab, obwohl es regnet. Man sieht schon fantastisch, wie das hoch und runter geht. Aber eben auch über die letzten Jahre sukzessive nicht mehr den Höchststand erreicht wie vor 2018. Das Grundwasser ist also nicht weg, auch hier in den Bergen nicht, aber es regeneriert sich halt bisher auch nicht richtig und fehlt den Bäumen gerade in heißen, trockenen Sommern. Also auch wenn man über 2 Meter mächtigen Wasserstand spricht, spricht man nicht über eine freie Wassersäule, sondern über vielleicht insgesamt 20, 30 Zentimeter Wasser, wenn man das rausziehen würde. Ja? Und trotzdem reicht es aus, dass so ein Wald normalerweise gut versorgt wird. Normalerweise? Normalerweise, wenn eben auch im Sommer die richtigen Niederschläge fallen, die ja üblicherweise hier auch an der Tagesordnung sind. Also was haben wir hier schon für verregnete Sommer gehabt im Harz? Und das ist die letzten 4 Jahre überhaupt nicht mehr passiert. Also. Dabei bräuchte es den Regen eigentlich, um zu regenerieren, was wir und die Natur dem Grundwasser entnehmen. Denn Grundwasser ist einer unserer wichtigsten Wasserspeicher, den es eigentlich überall gibt. Nur durch den ausbleibenden Regen der letzten Jahre sind die Grundwasserspiegel in vielen Gegenden im Harz eben abgesunken. Und doch wäre es nicht ganz richtig zu sagen, dass uns das Wasser ausgeht. Im Mittel gibt es eine Wassermenge, die sich nicht wesentlich verändert. Aber wenn wir Dürreereignisse haben, haben wir oft monatelang viel zu wenig Wasser, als üblicherweise vorhanden ist. Das ist Dietrich Borchardt. Der ist Experte für Wasserressourcenmanagement und hat auch die nationale Wasserstrategie mitentwickelt. Und gleichzeitig schlägt das Pendel in die andere Richtung aus, dass wir immer mehr Ereignisse bekommen, Starkregenereignisse, in denen es viel zu viel Wasser in viel zu kurzer Zeit gibt, das zu Hochwasser führt, aber auch sehr schnell vom Binnenland in die Meere abfließt und nicht in der Landschaft verbleibt, wo vielleicht die Wälder es brauchen oder sich Grundwasser neu bilden müsste. Und diese Extreme machen das eigentliche Problem aus. Und das zeigt sich nicht nur beim unterirdischen Grundwasser, sondern auch da, wo die Landschaft den Grundwasserspiegel schneidet und ein Fluss entsteht. Oder entstehen sollte, also eigentlich. Die Quelle hat deutlich abgenommen. Ach du meine Güte.
Ist ja so gut wie nichts mehr. Ist hier überhaupt noch eine Fließbewegung zu sehen? Ganz wenig. Normalerweise wird hier halt Wasser rausfließen. Nur dadurch, dass der Sommer so trocken war, ist der Grundwasserspiegel zu weit abgesunken. Dabei ist gerade diese Quelle nicht ganz unwichtig, denn hier entspringt die Rappbode, die auch der Rappbode-Talsperre ihren Namen gibt. Das ist Deutschlands größte Trinkwassertalsperre, die über 1 Million Menschen versorgt. Wir können eben deutlich sehen, dass einfach die Mengen an austretenden Grundwassers niedriger geworden sind. Und das kann natürlich auch wieder Effekte haben am Ende auf unsere Wasserqualität. Denn je weniger wir haben, umso besser muss ja dieses übrig gebliebene Grundwasser sein. Und das ist eben auch das, auf das wir jetzt nun genauer schauen, dass wir uns die Wasserqualität und die ersten Güteparameter anschauen. Hier, wo fast nur reines Grundwasser rauskommt, ist die Qualität zum Glück noch gut. Aber das ist nicht überall so. Das Wasserproblem, mit dem wir es zu tun haben, hat im Grunde genommen 3 Facetten oder 3 Themen. Das eine ist das Thema Wassermenge, das zu wenig und das zu viel. Das zweite ist das Thema Wasserqualität. Unser Gewässer ist nach wie vor zu stark belastet. Und das dritte ist, wir haben es mit einer ökologischen Gewässerkrise zu tun, weil es einfach den Gewässern als Lebensräumen zunehmend schlecht geht und die Gewässer biologisch nicht mehr funktionieren, bis hin in ihre Selbstreinigung hinein. Und damit haben wir es mit diesen 3 Aspekten einer massiven Wasserkrise zu tun. Das hier ist die Holtemme. Ein gesunder kleiner Fluss im Harz. Hier fließt das Wasser noch wie es soll. Doch die Holtemme hat ein anderes Problem. Sie hat Menschen. Über wenige Kilometer wird aus diesem naturbelassenen Bach ein intensiv genutztes Gewässer. Wir haben sie wie einen Kanal begradigt und es landen Rückstände aus Kläranlagen und aus der intensiven Landwirtschaft darin. Alles Dinge, die diesen Fluss stressen und an den Rand seiner Belastungsgrenzen bringen. Also die biologischen Prozesse oder das Ökosystem, die Mikroorganismen, die Tiere, auch die Wasserpflanzen, die nehmen Nährstoffe auf, verarbeiten die, also die puffern ganz viel von diesen Einflüssen und Stressoren auch weg. Und das klappt auch bis zu einem gewissen Grad. Aber irgendwann sind einfach diese biologischen Prozesse nicht mehr in der Lage, diese immer stärker werdenden Stressoren zu kompensieren. Und dann bricht sozusagen auch diese biologische Selbstreinigungskapazität zusammen. Aber die Frage ist sozusagen, bis zu welchem Grad schafft das Ökosystem, das zu kompensieren und von welchen Faktoren hängt das ab? Und wo sind diese Kipppunkte und wo fangen die Probleme an, die die Biologie oder das Ökosystem alleine nicht mehr kompensieren kann? Das ist Patrick Fink, der mit seinen KollegInnen 4 Messcontainer entlang der Holtemme betreibt, um immer im Blick zu haben, wie es dem Fluss geht. Und darum hat Patrick im allerersten dieser Container ein Experiment laufen, das gezielt klären soll, wie viel Belastung für die Holtemme zu viel ist. Und genau das können wir hier drin machen, was wir im Fluss nicht machen könnten, weil der ist im Oberlauf unbelastet, da wollen wir ihn nicht belasten. Im Unterlauf ist er belastet, aber durch alle Stressoren gleichzeitig. Und hier können wir wirklich selektiv einzelne Stressoren an- und abschalten. Und dazu haben wir hier eine Pumpe an einer tieferen Stelle im Gewässer verankert. Und die pumpt uns Wasser direkt in den Container über ein Verteilersystem. Verteilt sich das dann auf die verschiedenen Fließrinnen, in denen wir die Untersuchungen machen und wird anschließend da drüben etwas stromabwärts wieder in den Fluss zurückgeführt. Und dazwischen werden aus dem Wasser 24 kleine Flüsse gemacht. Die kann Patrick dann gezielt mit einzelnen Stoffen belasten, um zu erforschen, wie sie darauf reagieren und wann es ihnen jeweils zu viel wird. Noch läuft diese Forschungsreihe, auf die Ergebnisse müssen wir also noch ein bisschen warten, aber ich wüsste ja trotzdem gerne, wie wir unseren Flüssen jetzt helfen können. Also was wir machen können, ist, dass wir den Flüssen einfach insgesamt in der Landschaft mehr Raum geben. Dass sie wieder freier fließen können, wieder einfach diversere Habitate auch für die Organismen im Fluss anbieten. Dazu gehören zum Beispiel intakte Gewässerrandstreifen, die zum Beispiel auch mit Bäumen bewachsen sind. Und dann hilft es natürlich auch, wenn wir versuchen, weniger Dünger, weniger Pestizide in der Landwirtschaft zu nutzen und natürlich auch unsere Abwasserreinigung zu verbessern, weil auch die hat einen Einfluss auf die Gesundheit des Flussökosystems. Welchen Einfluss die Landwirtschaft auf das Wasser hat, ist etwas, woran Sophie Erhardt sich in ihrer Forschung spezialisiert hat. Zusammen mit ihrem Kollegen Thoralf baut sie hier was für uns auf. Ja, das ist ein Modell, was ziemlich gut zeigt, wie es hier bei uns im Untergrund aussieht. Wir haben hier verschiedene Schichten, die sind grobkörniger, feinkörniger. Wir haben hier oben eher was Kiesiges. Dann haben wir hier Sandschichten, aber auch sowas wie Ton. Außerdem sind da Querschnitte eines Sees und eines Flusses. Und dann ist da eben noch das Grundwasser selbst. Und auf den Boden geben die beiden jetzt was drauf.
Das können jetzt verschiedene Stoffe sein, zum Beispiel Nitrat. Und dann sieht man jetzt, wie das Ganze versickert und sich dann so Richtung Fluss bewegt. Wir beschleunigen das Ganze mal und da erkennt man schon, wie sich diese Stoffe im Untergrund zu so einer Art Wolke ausbreiten und langsam durch den Boden wandern. Und während die ersten Stellen dann schon im Fluss ankommen, ist das andere Ende dieser Wolke noch lange nicht da. Der Boden ist nämlich wie ein Schwamm, der erst im Laufe der Zeit, manchmal über Jahrzehnte, aufgenommene Stoffe wieder abgibt. Gerade in den 80er und 90er Jahren war so die Dünge-Prime-Time, wo einfach extrem viel gedüngt wurde, ohne dass man da schon die ganzen Folgen kannte und wie schlimm das fürs Ökosystem ist. Und das können wir heute immer noch im Fluss messen, weil da die Reste davon immer noch rauskommen. Und auch wenn wir heute nicht mehr ganz so intensiv düngen und spritzen wie damals, gelangt immer noch einiges an Nitrat und Pestiziden ins Wasser. Zwar sind auch im Boden, also im Untergrund, natürlich auch Organismen, die diese Stoffe abbauen können, aber wie auch im Fluss eben nur bis zu einem gewissen Punkt. Und je länger quasi der Weg dieses kontaminierten Wassers durch Boden- und Grundwasser ist, desto mehr können die Organismen davon auch quasi wieder reparieren, was wir kaputt gemacht haben. Deswegen ist es ganz gut, wenn zwischen Fluss und landwirtschaftlichen Flächen möglichst viel Strecke ist, dass das Ganze denitrifiziert werden kann zum Beispiel. Das ist ein Prozess, der da im Untergrund stattfindet und der das Nitrat quasi freisetzen könnte, bevor es bei uns in den Fluss kommt. Und an sich als Verbraucher ist ein ganz guter Ansatzpunkt, dass man einerseits seine Lebensmittel auch wirklich benutzt und weniger Lebensmittel verschwendet und auf der anderen Seite weniger Fleisch isst. Denn dadurch würde weniger Gülle entstehen und es müssten überhaupt erst weniger Futtermittel auf den Feldern angebaut und gedüngt werden, wodurch auch die Auswirkungen auf die Gewässer abgemildert würden. Allerdings beeinflusst natürlich nicht nur die Landwirtschaft das Wasser. Wir haben insgesamt eine endliche Wassermenge zur Verfügung, die wir nutzen können. Das ist diejenige Wassermenge, die sich pro Jahr immer wieder erneuert. So, und auf dieses Wasser greifen viele Nutzer zu. Von der Industrie über die Energiewirtschaft bis hin in die Landwirtschaft, aber eben auch für das Trinkwasser. Und am Ende braucht die Natur auch noch genug Wasser für sich selbst. Und da Wasser alle diese Lebens- und Wirtschaftsbereiche durchzieht, geht es darum, immer danach zu fragen, ist denn überhaupt genug Wasser da? Und das führt zu dem, dass wir unsere Nutzung des Wassers, aber auch unsere Eingriffe in den Naturhaushalt steuern müssen. Und das bezeichnet man mit dem Begriff Wassermanagement. Eine Möglichkeit, das Wasser kontrolliert zu steuern, bieten Talsperren. Denn dort kann bewusst entschieden werden, wann wie viel Wasser nach unten abgegeben wird. Aber auch, weil wir sie zur Trinkwasserversorgung nutzen. Zum Beispiel in der Rappbode-Talsperre. Da fängt das dann an. Da ist der Wald weg. Das war vorher alles bewaldet. Es stehen manchmal noch so einzelne Gruppen, aber wir sind schon weit über 50% Waldverlust im Einzugsgebiet. Weit drüber. Carsten Rinke ist Seenforscher und untersucht seit vielen Jahren den Zustand des Wassers hier. Also wir beobachten seit Ende der 80er einen Temperaturanstieg hier in der, sage ich mal, sommerlichen Oberflächentemperatur in der Größenordnung von 3 bis 4 Grad. Das ist sehr, sehr viel, sehr viel. Ja. Und das ist so das Erste, was man merkt. Das ist ja auch logisch. Wird das Klima wärmer, ist die Luft wärmer, wird das Wasser auch wärmer. Und das verändert dann, wann und wie sich das Wasser im Herbst und im Frühjahr durchmischt und auch, wie und welche Algen und Bakterien wachsen. In den letzten Jahren sind hier zum Beispiel sogar giftige Blaualgen aufgetaucht. Das sind aber alles Folgen, die bei steigenden Temperaturen auch so zu erwarten sind. Und dann ist 2018 etwas passiert, mit dem wir nicht gerechnet haben. Wir haben innerhalb von 2-3 Jahren hier einen Großteil des Waldes verloren. Und das verändert das Abflussregime und das verändert auch die Exporte von Nährstoffen aus der Landschaft in das Gewässer. Wir merken das schon am Nitrat, also die Nitratgehalte, die wir in den Zuflüssen messen, nehmen zu. Und wir erwarten, dass das in Zukunft auch andere Nährstoffkomponenten betrifft, also zum Beispiel Phosphor, der hochrelevant ist für die Algen, oder auch Kohlenstoffkomponenten. Also wertet Carsten aus, wie sich die Wasserqualität entwickelt.
um Veränderungen möglichst früh im Blick zu haben und sich auf Grundlage der Messungen auch ein Bild der Zukunft zu machen. Nur manche Dinge waren halt einfach nicht vorherzusehen. Aber das, was da im Wald stattgefunden hat, das hat uns total unerwartet getroffen. Niemand hat geglaubt, dass sich das Einzugsgebiet innerhalb von nur 4 Jahren so stark ändert. Das heißt, viele Effekte, die der Klimawandel hat, die kommen indirekt. Ja, vielleicht sagen wir in 10 Jahren, das wärmere Klima hat in der direkten Auswirkung auf das Gewässer vergleichsweise geringere Auswirkungen, ich will es damit nicht kleinreden, aber kleinere Auswirkungen als die indirekten Auswirkungen, die übers Einzugsgebiet kommen. Ja, weil das, was da in diesen 4 Jahren stattgefunden hat, das wird uns die nächsten 40 Jahre beschäftigen. Den Wald wieder zurückzubekommen, wird nämlich ein langer und langsamer Prozess, der aber nicht nur für die Natur wichtig ist, sondern in diesem Fall ja auch für unser Trinkwasser. Unterhalb der Talsperre trifft sich Carsten mit seinem Studienkollegen Marco Mattes, der hier das Wasserwerk leitet. Seine Aufgabe ist es also, das Rohwasser aus der Sperre zu Trinkwasser aufzubereiten. Die Frage ist nicht, bekommt man am Ende ein sauberes Trinkwasser raus? Weil das ist immer gegeben. Die Frage ist nur, wie viel Aufwand muss man treiben, um dieses saubere Trinkwasser zu bekommen. Der Aufwand steigt nämlich logischerweise, je mehr Stoffe aus dem Rohwasser rausgeholt werden müssen. In Zukunft könnte dieser Prozess also teurer werden, wenn immer mehr Nährstoffe in die immer wärmere Talsperre gelangen. Besser wäre es also, wir packen das Problem noch vorher an. In den Vorsperren lässt man ja bewusst Algen wachsen und lässt auch bewusst das Zooplankton wachsen, also die Tierchen, die die Algen fressen, damit später, wenn die Tiere diese Nährstoffe in ihre Biomasse aufgenommen haben und dann tot ins Sediment sinken, diese Nährstoffe aus dem Wasser entfernen. Dann kommt das Wasser mit wesentlich weniger Nährstoffen in die große Hauptsperre. Das ist also ein natürlicher Prozess, den man dafür nutzt. Noch besser wäre es natürlich, die Nährstoffe daran zu hindern, überhaupt in die fließende Welle zu gelangen. Und dafür müssen wir den Wald wieder aufforsten, damit die Natur von allein in der Lage ist, die Nährstoffe an Land zu halten. Also Dinge, die man im Einzugsgebiet macht, die haben immer eine relativ lange Zeitskala. Da sprechen wir über langfristige Strategien. Während die Maßnahmen, die ich in der Sperre mache, die wirken dann doch eher relativ schnell. Und wichtig ist, beides zu machen. Wenn unser Wasser dann aufbereitet ist, steht die Wasserversorgung aber schon vor dem nächsten Problem. Gerade an besonders heißen Tagen nutzen wir mehr Wasser als sonst, was in Zukunft die Transportleitung an ihre Grenzen bringen kann. Die werden nämlich in heißen Sommern zum Flaschenhals. Je heißer es wird, desto sparsamer müssten wir also eigentlich mit Wasser umgehen. Was aber gerade in Städten gar nicht so einfach wird. Denn Extremsituationen wirken hier noch extremer als außerhalb. Weil die Art und Weise, wie wir Städte gebaut haben, unter Bedingungen des Klimawandels in Zukunft uns vor Probleme stellen wird. Städte sind zwangsläufig Hitzeinseln, sie sind immer wärmer als ihr Umfeld. Und das wird zum besonderen Problem, wenn wir es jetzt hier mit Hitzewellen zu tun bekommen. Dicht zusammenstehende Gebäude, Straßen, Wege, diese ganzen versiegelten Flächen speichern einerseits Wärme, beeinflussen aber gleichzeitig auch, was dann mit dem kühlenden Regenwasser passiert. Wenn wir uns vorstellen, es regnet in der Stadt und die Stadt wäre nicht da, dann würde der größte Teil des Niederschlages verdunsten. Ein ebenfalls erheblicher Teil würde versickern und zu Grundwasser werden und nur ein kleiner Teil würde abfließen. Wenn wir uns jetzt aber eine Stadt vorstellen mit ihren vielen versiegelten Flächen, Straßen, Plätze, Dächer, dann sind genau diese Fließwege umgekehrt. Das meiste Wasser fließt ab und zwar sehr schnell. Ein kleinerer Teil verdunstet noch und es versickert praktisch nichts mehr. Dabei wäre ja beides wichtig. Denn auch die Verdunstung könnte unsere Städte eigentlich deutlich kühlen. Darum wirken Pflanzen ja auch wie eine natürliche Klimaanlage in Städten. Sie verdunsten über die Blätter laufend Wasser und kühlen dabei ihre Umgebung. Aber um das zu können, brauchen sie natürlich überhaupt erst Wasser. Das Problem ist, dass wir den Kühleffekt, den Wasser und den die Vegetation eigentlich haben könnte, nicht nutzen. Es sind in den letzten Jahren in den Hitzewellen Zehntausende von Stadtbäumen abgestorben, weil sie kein Wasser mehr gefunden haben, weil es schlichtweg nicht mehr da war und nirgendwo Speicher zur Verfügung standen, um das zu tun. Und genau hier können wir aber was tun, damit Städte in Zukunft zurechtkommen. Der Trick nennt sich blau-grüne Infrastruktur.
Und gemeint ist damit, dass man Natur und Wasser mit Hilfe von Technik so zusammenarbeiten lässt, dass das Wasser wie in einem Schwamm in der Stadt gehalten wird. Das fängt an mit Gründächern, das fängt an mit bewachsenen Fassaden. Dazu gehören aber auch Wasserspeicher wie zum Beispiel Zisternen, Unterwasserspeicher, offene Geländemulden, Regenrückhaltebecken. Dazu gehören aber auch Stadtgewässer wie ein Stadtteich. Dazu gehören aber auch Anlagen, die das Wasser nicht nur speichern, sondern auch filtern, um die Schadstoffe aus dem Wasser abzubauen oder zurückzuhalten. Das hätte auch den praktischen Nebeneffekt, dass die Gefahr von Hochwassern durch Starkregen geringer ist als bei vielen versiegelten Flächen. Und jetzt stellt euch mal vor, wir statten diese einzelnen Teile noch mit Sensoren aus, die uns in Echtzeit sagen können, wo gerade wie viel Wasser ist, und wir verknüpfen diese blau-grünen Wasserspeicher untereinander. Und wenn wir dann auch noch immer besser werdende Wettervorhersagen mit einbinden, die uns sagen, wann noch wie viel Regen kommt, dann können wir das Wasser in der Stadt geschickt und vorausschauend steuern, sodass wir auf Hitze und Starkregen gut vorbereitet sind. Und diese smarte und gleichzeitig naturnahe Gestaltung kann auch noch eine ganz andere Frage lösen. Nämlich, wie steigern wir dadurch vielleicht auch die Lebensqualität in unseren Städten und ist nicht eine klimaresiliente Stadt und Wasserinfrastruktur lebenswerter als das städtische Umfeld, das wir heute haben. Und die Chance haben wir. Okay, wie gehen wir also dann in Zukunft anders mit Wasser um? Denn ich meine, wie wir gesehen haben, wir werden Dinge ändern müssen. Und ich glaube, die wichtigsten Punkte aus meiner Sicht sind, das Wasser in der Landschaft zu halten, damit es nicht einfach abfließt, damit es uns zur Verfügung steht, wenn wir es brauchen. Dass wir Wasser gerade in Städten ganzheitlich denken, ja, also in geschlossenen Kreisläufen denken und dann auch einen bewussteren Umgang mit Wasser zu schaffen. Also, dass wir Wasser einsparen überall da, wo es möglich ist und es nach Möglichkeit eben auch nicht verschmutzen. Denn klar können wir auch im Nachhinein immer technisch Wasser wieder sauber machen, aber viel besser und vor allem viel preiswerter ist es natürlich, die Verschmutzung von vornherein zu vermeiden. Und für diese Punkte ist es wahrscheinlich eine ganz gute Idee, wir hätten eine etwas höhere Wertschätzung für Wasser. Denn was man schätzt, ist man viel eher bereit zu schützen.